GZSZ-Star Daniel Fehlo ist seit Jahren mit Schauspielerin Jessica Ginkel glücklich. Nun plauderten sie einige Details über ihr Familienleben aus. GZSZ-Star Daniel Fehlo, so glücklich ist er mit Jessica Ginkel. Zwei TV-Stars, zwei Karrieren, zwei Kinder und seit über zehn Jahren Liebe. Es ist selten, dass so eine Beziehung dem Stress des Schogegeschäfts standhält. Doch GZSZ-Star Daniel Fehlo, 48, und Eifelpraxis-Darstellerin Jessica Ginkel, 42, gelingt es scheinbar mühelos, ihre Liebe frisch zu halten. Ihr geheimer Weg zum Glück? Sie führen eine Ehe ohne Langeweile, denn bei den beiden Berlinern sind es offenbar die Gegensätze, die sich anziehen. In einem TV-Interview verriet Daniel Fehlo unter anderem, Jessica kümmert sich um vieles, an das ich gar nicht erst oder zu spät denke. Das klingt danach, als ob Jessica Ginkel eine echte Familienmanagerin sei. Denn zu ihrem Leben gehören auch zwei Kinder. Glückliches Familienleben, ein Ausflug in den Wald beruhigt dann alle vier am besten, verriet Jessica Ginkel mal. Nur zu einem bestimmten Zeitpunkt klappt es mit der Entspannung leider weniger. Beim Abendritual mit den Kindern, so die zweifach Mama lachend. Kein Problem. Da kommt dann Daniel Fehlo ins Spiel. Ich hab die Leichtigkeit. Ich schlafe mit den Kindern zusammen ein, verriet der GZSZ-Star und fügte lachend hinzu. Der dicke, warme Papa muss dabei liegen. Wie herrlich normal, aber niemals langweilig scheint das Familienleben bei Jessica Ginkel und Daniel Fehlo zu sein, die sich seit 2012 lieben und seit 2018 verheiratet sind. Denn auch Daniel Fehlo ist im Beruf sehr gefragt, gehört, mit einigen Unterbrechungen, seit 1996 als Koch Leon Moreno zum festen Cast von GZSZ. Aber auch Ehefrau Jessica kann sich wohl kein anderes Leben vorstellen, und bestätigt, ich finde es großartig. Und jetzt, ich finde es großartig.